Hey Mäuse, herzlich willkommen zu einem neuen Vlog von uns. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Und ja, dieser Vlog wird etwas anders, denn wir zeigen euch nicht irgendeinen paradiesischen Ort heute, sondern wir dachten uns, wir nehmen euch mal mit auf einen Travel Day, also wie es so ist, wenn wir einen Tag einfach nur am Reisen sind. Und das Ganze startet jetzt auch hier im Hostel direkt. Wir hatten eine kurze Nacht, denn es gibt hier sehr viele Schnarchnasen. Wir schlafen in einem 8-Betten-Dorm. Und ja, Selena kann euch ja mal erzählen, warum sie so eine kurze Nacht hatte. Peace out, Freunde. Also, ich habe ja kein Problem mit Schlafsälen, ne? Aber wenn hier einer anfängt zu schnarchen, dann habe ich ein großes Problem. Und das ging auch schon die letzten Tage hier so. Aber gestern wurde der Vogel abgeschossen. Ich erkläre euch mal die Lage. Folgt mir mal bitte. Entschuldigung. Kommst du klar oder mein Kamera? Okay, also Mr. Schnarchnase die ganze Nacht und den ganzen Tag nicht mehr vorhanden sein, um ihn anzumeckern. Mrs. Selina, die einfach nur schlafen möchte. Ich schlafe hier, ja? Möchte einfach meine Ruhe haben zu einer christlichen Zeit. Dieser Mensch meint einfach den ganzen Saal zu unterhalten. So, es gibt hier folgende Materialien, die dazu führen können, dass dieser Mensch wieder wach wird. Nummer 1. Die Klopapierrolle. Die Klopapierrolle hat leider nur einen großen Nachteil, ist zu leicht. Bedeutet, wenn du sie gegen die Gardine wirfst, passiert nichts. Wo ist... Achso, den Badelatschen hat er jetzt an. Auch ein leichtes Material. Es war ein Versuch wert, es hat die anderen Tage ganz gut geklappt. Ich habe dagegen geworfen, er hat immer noch geschnarcht. Mir blieb nichts anderes übrig, als seinen Turnschuh zu benutzen. Lass mich so schätzen, einer wiegt ungefähr 500 Gramm, also ausreichend Power, um ihn wach zu werfen. Ich wirf auf die Gardine. Hier war leider noch ein großes Licht an, dass es halt nicht dunkel war. Was passiert? Er wird wach, er hört auf zu schnarchen. Ich so, danke, lieber Gott, na? Ich verstecke mich hinter meiner Gardine, aber ich konnte mich nicht gerade hinlegen, weil es so schnell ging. Ich bewege mich nicht mehr, ich merke aber, er steht auf. Und ich so, okay, fuck, einfach so tun, als wenn ich die ganze Zeit wach wäre. Entspannt. Er steht auf, er gibt mir einen bösen Blick und geht auf Toilette. Ich so, okay, fuck off, ich gehe jetzt schlafen, ich habe jetzt meine Ruhe. Das war unsere Nachtgeschichte. Und konntest du dann schlafen? Dann konnte ich schlafen. Dann habe ich zwar versucht, noch Tickets für ein Konzert zu erwerben, aber die waren nach einer Stunde ausverkauft. In diesem Sinne, guten Morgen. So Leute, wir gehen jetzt mal unsere Wäsche abholen. Da wir ja nur 3 Teile im Koffer mitschleppen, oder im Rucksack besser gesagt, müssen die ja auch mal gewaschen werden. Und das ist hier nebenan beim Hostel. War sehr günstig, 114 Pesos für 2 Kilo, das sind unter 2 Euro. Ja. Und ja, das holen wir jetzt flott mal ab und dann packen wir auch gleich schon unsere Rucksäcke. Thank you. That's it, right? Okay. So, das war's dann auch. Na, unsere 3 Sachen. Unsere 3 einzigen Sachen. Jetzt geht's wieder zurück ins Hostel, packen die Sachen und dann also erstmal fresh machen. Hallo. Moin. Sachen packen und dann moin. Und dann Frühstück. Hey, Roger! Good morning! Hey, good morning! What's up, yo? Ach ja, übrigens, wir haben ja jetzt die letzten Tage hier verbracht. Das sind unsere Nachbarn. Ja, wir Man sind ein kennt Ghetto. One ghetto, one life. 206. Na, jetzt kann ich nicht rein. Junge, So, warum redest du wie so ein... guten Morgen. So, jetzt ist das Licht hier an, jetzt heißt es noch alle aufstehen, das ist noch egal. Ich bin jetzt gepackt. Peace. Die Uschi ist schon gefühlt fertig mit Packen. Alles hier richtig ordentlich.
Ja, und so sieht es dann bei mir aus. Na, da muss ich wohl noch mal ran. Das hast du schon, ja noch Zeit. Ja, da machen wir uns gar keinen Stress. Ne? Da wird jetzt gepackt und dann geht's los. Na, hat da jemand Probleme, seinen Rucksack zuzukriegen? Ich bin dann. Aber hier, da hakt es irgendwo. Ja, ich sag dir auch woran. An den beknackten Schuhen, Ja, die deine kein Mensch dicken- braucht. Deine fetten Sandalen stellen mal wieder das. Ich springe den ganzen Rucksack. Kotzt mit, ey. Du, da ist noch nichts, was wir noch nicht hingekriegt haben. Das schaffen wir schon. Ist ja nicht das erste Mal, ne? Genau. Eins, zwei, drei. So, Friends, wir haben jetzt ausgecheckt und jetzt ist unser Grab auch schon gleich da. Und dann fahren wir schon zum Flughafen. Wir haben zwar noch 5 Stunden Zeit, aber wir können ja da lieber chillen, ne? Juckt ja niemanden. Machen wir so. Let's go. Selena, ja. Yes, Let's go. let's go. Thank you. Kannst du mal halten? Ja. Na? Da wird ihr geholfen, wie ein Gentleman hier. So, dann steig mal ein in die gute Kiste. Da hat er aber gelächelt, ne? Da war er ganz verlegt. Tschüss! Für mich sind es die Gucklöcher aus dem Fensterscheiben. Wichtig und richtig. Sieht man es gar nicht, ne? Jetzt. Aber hier sind überall. Peace out, Freunde. Es geht los. Es geht los. Na, der Helm ist auch immer am Start. Ja, den Wenn's braucht man mal auch schnell im gehen Auto. Rennfahrer ist das. Ja, wow. I'll be a dream, I'll be a fantasy. Angekommen am Airport, Leute. So, wir haben schon online eingecheckt, deswegen sollte das gleich alles reibungslos funktionieren. Wir gehen jetzt mal direkt zur Sicherheitskontrolle und dann suchen wir uns mal eine Lounge aus, um zu frühstücken. Let's go. Die Sicherheitskontrolle heißt es jetzt finden. Wir wie immer voll bepackt. Aber das wird schon, ne? Das wird schon. Ich habe leider kein Wort verstanden, was du gesagt hast, deswegen sage ich einfach jetzt ja, das wird schon. Das ist gut. So, wir haben es jetzt easy peasy durch die Sicherheitskontrolle geschafft, ne? Das hat jetzt original alles, seitdem wir angekommen sind, 6 Minuten gedauert. Krass. Und jetzt gehen wir in die Lounge. Los geht's. Los geht's, auf geht's. Die zeigen wir euch natürlich auch gleich. So Freunde, wir sind jetzt in der Airport Lounge angekommen. Da wir ja die American Express Platinum haben, haben wir auch den Priority Pass und damit haben wir Zugang zu ganz vielen Airport Lounges. Genau, den Link, der ist auch nochmal unten in der Beschreibung, falls ihr euch für die American Express auch interessiert. Und ja, in der Airport Lounge gibt es immer etwas zu essen und zu trinken. Und genau, die hier ist wirklich, wirklich schön. Ich zeige euch die jetzt gleich mal. Und ich zeige euch auch, was es so am Buffet zu essen gibt. So sieht die Lounge aus. Richtig mit bequemen Sesseln, mit Sitzmöglichkeiten. Hier hast du einen Überblick, wann dein Flug geht. Und Toilette und es gibt sogar eine Dusche hier. Und hier ist die Getränkebar. Softgetränke und Kaffee und Tee gibt es hier. So. Und dann gehen wir mal weiter zum Buffet. Erstmal, hier sind auch überall Steckdosen. Richtig praktisch.
Und dann gibt es hier einmal eine Salatbar. Und was Warmes. Typisch, ich glaube, philippinisches. Nice. It's good? I don't know. I haven't tried it, but this one should be good. Ah, okay, nice. So, hier kann man sich noch Toast machen und so. Und ja. Und noch sowas hier. Naja, und hier gibt es noch Saft. Richtig schön, die Lounge. Wir holen uns jetzt erstmal was zu essen, also frühstücken erstmal so gesehen. Und dann warten wir einfach, bis unser Flug kommt. So, guten Appetit. Das ist unser Frühstück. Einmal Salat, einmal Obstteller, Kaffee, Wasser. Ich habe mir einen Toast gegönnt und Carrot Cake. Und die kleinste Sprite-Flasche der Welt. Ja, 190 Milliliter. Das gönnen wir uns jetzt mal. Auf Nacken von Alex. So, wir haben uns jetzt ausreichend gestärkt und so sieht unser Tisch aus. Ja. Müsste mal abgeräumt werden. Du, da kennen wir ja nichts. Umsonst ist umsonst. Mein Kaffee ist dann noch in the making. Und jetzt gucken wir ein bisschen Dschungelcamp, ne? Ja, wir bleiben up to date im deutschen Trash-TV-Fernsehen. So Leute, kurzer Reality-Check. Wir sitzen jetzt seit fast 5 Stunden in dieser Lounge. Haben ein bisschen Dschungelcamp auf dem Tablet geguckt. Mittlerweile läuft der Film jetzt auch schon zum 3. Mal. Und wir haben immer noch jetzt 1 Stunde knapp, bis wir los müssen. Ich Ja. dachte gerade, wenn rausgekickt. Ich auch. Hier läuft immer die Rezeptionistin, weil eigentlich darfst du nur 2 Stunden dich hier aufhalten. Und hier läuft die ganze Zeit die Rezeptionistin rum. Und jedes Mal denken wir, da war sie wieder. Die Rezeptionistin, Ja. anstatt die Empfangsdame. Nee, Rezeptionistin. Und jedes Mal, wenn sie hier langläuft, denken wir, sie kickt uns raus. Aber sie hat noch nichts gesagt, zum Glück. Ne? Dreistigkeit siegt immer. Ja. Aber gleich gehen wir mal los, wenn wir den Film zu Ende geguckt haben. Zum 3. Mal. Auf geht's zum Gate. Jetzt ist Boarding. Auf Juhu. geht's, los geht's. 3 Tage. Kommt jetzt auf den Song? Geht es mir auch so? Auf geht's, los geht's. 3 Tage wach. Kann sein. Auf geht's, los geht's. 3 Tage wach. Keine Ahnung. Let's go. Wir sind jetzt im Bus auf dem Flughafenplatz. Kurze Randinfo. Ich hasse es, wenn wir Bus fahren müssen, weil es so ewig lange dauert. Es ist einfach so zum Kotzen. Was sagen Sie dazu? Ich hab Bock. Boah, das ist voll dreckig. Schaut mal bitte, wie klein die Maschine ist. Mit so einem kleinen Flugzeug bin ich noch nie geflogen. Nee, das ist wirklich bis jetzt echt das Kleinste. Wie viele sind da? 30 Leute? Naja, wird schon, ne? Ob wir abheben oder einfach die ganze Zeit nur fahren, das schauen wir dann. Na, das ist ja süß. Hello, once again to our newly boarded passengers. Your Wir sollen seat unsere numbers are Rucksäcke found da on top of the overhead bins reinpassen. along with the ceiling Upsi. lights. Kindly utilize the open and available. Das ist so, Freunde, ne? Wir sitzen. Das Flugzeug ist so klein, dass nicht mal unsere Gepäck hier oben reinpasst. Deswegen bringt die Flugbegleiterin da später zu 2 Sitzen, die noch leer sind. Aber solange sitzen wir hier so. Für mich ist es die Musikbox. I may be
crazy, don't mind me. Say boy, let's don't talk too much. Ey, ich habe aber einen Fensterplatz. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Also Freunde, der Propeller geht schon ab, ne? Das erste Mal für uns beide mit einem Propeller, ne? Ja. Jetzt kriegst du's. Irgendwann ist immer das erste Mal. Flott, sag ich mal. 40 Minuten, flott. Ganz flott. Da machen wir mal einen pfiffigen Ausflug, ne? Genau. Es wackelt ein bisschen, aber ist nicht schlimm, ne? Du, das gehört alles so, ne? Ja, schauen wir mal, wie sich das entwickelt. Schauen wir, was wird. Ja, aber auf jeden Fall schön mit dem Sonnenuntergang. Ja. 30 Minuten später, wir sind gelandet. Ladies and gentlemen, we have just landed. Moment. Made it to Dumaguete. Ach Leute, das war der aller gruseligste Flug ever. Beziehungsweise es war die gruseligste Landung ever, weil einfach die Landebahn direkt an der Spitze der Insel ist. Bedeutet, übers Meer, du siehst schon, wie nah du am Wasser bist. Und ich dachte, wir landen gleich am Wasser. Ich habe mich schon schwimmen gesehen. Ich habe mir schon so einen Plan überlegt, wie ich die Scheiben einschlage. Weil ich muss euch auch ehrlich sagen, umso öfter wir fliegen, umso mehr schockt es nicht mehr. Man könnte meinen, das ist ja jetzt ein Pipifax. Nee, irgendwie habe ich das Gefühl, es wird ja immer ein größeres Risiko, umso mehr Flüge ich mitnehme, ne? Mag ich nicht mehr so, muss ich ja ehrlich sagen. Ich hoffe, das ändert sich irgendwann wieder, aber mag ich nicht. Heute der Propellerflug musste jetzt auch nicht sein. Reicht dann auch. Ich lieb's von Flug zu Flug mehr. Und übrigens ist das die Person, die am Anfang Flugangst hatte. Leute, guckt euch mal diesen Flughafen an. Es gibt original ein Gepäckband. Es gibt eine Halle. And that's it. Von da sind wir gekommen und da gehen wir raus. Tschüss. Gibt nicht mal eine Toilette. Naja. Auf zum Hostel. Na? Und was begrüßt euch natürlich? McDonald's. Also, wir wollten erst mit dem Grab fahren, aber es gibt es hier nicht. Und jetzt sind wir ein bisschen weiter rausgegangen, weil hier sind die Tricycles. Und ja, erst wollte er... Nee, sagt erstmal, was die Taxirate war. Ja, Taxi 500. Für 3 Kilometer. Das sind 8 Euro, ja, schon sehr teuer. Und der Tricycle-Fahrer wollte wie viel? Ist ein bisschen schneller gehen, Akku ist gleich leer. 200, ne? Ja. Ja, war uns auch zu teuer. Haben wir gesagt, nee, 100. Die ganze Zeit diskutiert und so, 150 sind wir gegangen und dann kamen wir doch zurück. Ja, komm, 100. Und wer kommt? Hello! Okay. Für mich ist es auch, dass wir das Navi machen. Ja. Für ihn. Immer. Gar kein Problem. Wir kennen die Stadt besser als Boah, er das ist selbst. es für mich. Schön. Er hat fies gezeigt. Die sind alle immer so freundlich, die grüßen einen immer Ja. zurück. So macht man das auch, ne? So, wir sind da. Und hier wird einem direkt das Gepäck abgenommen, ne? So gehört sich das, ne? Ja. Aber wir sind hier eh nur für eine Nacht, denn morgen früh geht es für uns weiter mit der Fähre nach Siquijor. Was auch unsere Endstation ist. Ne? Ja. Und dann gibt es da ganz viel Content da zu sehen. So, jetzt gehen wir rein in die Partyhöhle. Wow. So, schnell mal eingecheckt und jetzt geht's ab ins Zimmer. Let's go. Nice. Thank you so much. Perfect. Wow.
And your locker is there. Yes. There, okay. Right. Locker. Nice, thank you. Thank you. So, wir haben Bett 3 und Bett 7. Der ist voll nice, voll sauber, voll schön. Ja. Also, wir sind jetzt unser zweites Mad Monkey Hostel, das heißt Mad Monkey in Dumaguete. Wir waren jetzt vorher in Cebu und das ist halt so eine Hostelreihe, die gibt es halt irgendwie gefühlt in allen Spots in Südostasien. Und im Vergleich zu Cebu ist das auf jeden Fall schon mal cooler, weil du musst nicht 5 Stockwerke laufen, um die Party zu joinen. Das war schon mal richtig scheiße im anderen Hostel. Dann ist das Zimmer hier größer, würde ich sagen, irgendwie so anders aufgebaut. Ja, anders. Größer würde ich jetzt nicht. Ja, aber guck mal, du hast sie sogar... Naja, egal. Auf jeden Fall ist es günstig. Und... Gut und günstig. Du, der Empfang, den fand ich reizend. Ja. Die haben sich angeschrien, weil die Musik so laut ist. Das fand ich... Da habe ich mich direkt wie zu Hause gefühlt. Nein, auf jeden Fall fand ich es richtig cool. Und vielleicht, wenn wir nach Dumaguete wieder zurückkommen, verbringen wir ja nochmal 1-2 Nächte. Mal schauen. Wie wird es pro Person gekostet pro Nacht? Ich glaube 5 Euro. War das günstigste in Dumaguete. 8 Betten, ne? 8 Betten, aber irgendwie ist nur 1 bis jetzt belegt. Schauen wir mal. Okay. So, Freunde, da haben wir uns erstmal unseren Freigetränk abgeholt. Denn in jedem Mad Monkey gibt es immer ein Willkommensgetränk für umsonst. Leute, das Hostel ist richtig schön, richtig cool, richtig stylisch, aber hier ist nichts los. Ja, es ist, glaube ich, einfach der Ort. Ja. Alle benutzen den nur, um dann weiterzufahren. So wie wir auch. Deswegen. Ich kenne auch keinen, der hier schon mal war. Nö. Deswegen chillen wir jetzt noch und morgen früh stehen wir um 6 Uhr auf. Juhu! Lieben wir. Früh aufstehen lieben wir. So, Freunde, wir gehen jetzt schlafen. Es ist gleich 10 Uhr. Wir müssen ja morgen um 6 Uhr aufstehen. Deswegen sehen wir uns dann morgen in alter Frische. Gute Nacht. Gute Nacht. Guten Morgen, Freunde. Wir haben es jetzt fast 6:30 Uhr und wir sind wieder ready, denn um 7:20 Uhr geht unsere Fähre zur Insel Siquijor und da gehen wir jetzt hin. Und ja, fragt nicht, wie die Nacht war. Sie war sehr kurz, denn es war sehr laut in unserem Zimmer. Dementsprechend sind wir noch ein bisschen müde, aber ja. Das wird schon. Oder bist du wach? Ja, ich bin schon deutlich früher wach, da das wieder eine schlaflose Nacht wurde durch einige Mitkandidaten in unserem Zimmer, die doch noch dazugekommen sind. Wir dachten ja, wir sind alleine. Ja, war nicht so. Naja. Naja, wir checken jetzt aus und dann gehen wir zur Fähre. Ach so, und ja, wir laufen lieber 20 Minuten die 1,4 Kilometer, anstatt Geld fürs Taxi auszugeben. Denn wir sind ja Backpacker. Immer. Wir gehen hier so durch die Hood und alle grüßen uns mit Guten Morgen und Es so. ist die Nachbarschaft, ne? Man grüßt sich halt morgen. Hier wird auch schon gekocht, so wie ich das rieche. Toll. Guten Morgen, Welt. Wir haben es tatsächlich geschafft zu Fuß und so sieht es hier aus. Es ist einfach ein wunderschöner, ruhiger Morgen. Hey, good morning. Good morning. Und ja, die Leute sind hier schon am Start.
Und alle grüßen uns. Und wir gehen jetzt Richtung Fähre. Also das Boot geht richtig warm. Der Wellengang. Naja, auf See sieht das wieder ein bisschen anders aus, glaub ich. Auf jeden Fall, genau, haben wir es gefunden. Es war eigentlich recht einfach. Und ja, hier sind auch überall Leute, die dir helfen. Also du kannst es gar nicht verfehlen. Ja, jetzt gehen wir mal auf dieses wackelnde Schiff drauf. Hammer. Das wird jetzt eine Challenge. Watch your step, watch your step. Yes, yes. Easy, ne? Da kennen wir ja nichts. Yes, yes. Thank you. Ging doch. Ja, nix. Einem 40-minütigen Wellenritt, sag ich mal, sind wir jetzt da. Nee? Ich habe ein kurzes Nickerchen. Ja, das haben wir gesehen. Okay? So, und jetzt müssen wir hier erstmal aus dem Hafen-Dings raus. Und dann gucken wir mal, ob wir schon direkt zur Unterkunft fahren, weil wir haben es jetzt erst 8:25 Uhr und einchecken ist ja immer ab 14 Uhr. Schauen wir mal, was das wird. Jetzt geht's weiter. Jetzt noch mit dem Tricycle zur Unterkunft. So, Friends, wir sind jetzt in unserer Unterkunft angekommen. Ja, ich bin noch ein bisschen verschallert. Es ist ja jetzt 8:53 Uhr und man kann ja mal ganz spät in die Zimmer. Meistens so 13, 14 Uhr, ist ja überall so auf der Welt. Aber er macht das Zimmer jetzt sauber und dann können wir rein. Also ich denke mal, spätestens in einer Stunde sind wir drin. Wir, glaube ich, gehe jetzt aber erstmal jetzt hier ein bisschen die Straße auf und ab, um uns hier ein bisschen zu orientieren. Und dann kommen wir einfach in einer Stunde nochmal hierher. Dann stressen wir den jungen Herrn auch nicht so, ne? Jetzt ist er weg. Der Hahn ist los. So, ihr kleinen Zaubermäuse. Oh, Junge Jenny. Diese Frau, also seid ihr, jetzt muss ich euch mal echt eine Frage stellen. Seid ihr Team AirPods Kopfhörer oder so eine komischen? Was ist das? Das fällt mir die ganze aus dem Ohr raus. Das braucht kein Mensch. Hier, behalt den mal. Ich tue mir in die Nase. Auf jeden Fall sind wir jetzt in einem Café. So ganz hipster-like chillen wir hier. Seit einer geraumer Zeit chillen wir hier. Und gleich geht's dann ins Hostel. Das zeigen wir euch natürlich auch noch. Gasthaus. Weil diesmal schlafen wir nicht in einem Hostel, sondern wir schlafen in einem Private Room. Hoffentlich gibt's da keine Schnarchnasen. Ja, sonst gibt's den Latschen an den Kopf. Oder die Klorolle. Für alle, die übrigens fragen, wie unser Hostel heißt, Gold Star Inn. Ob das so goldig sein wird, das wissen wir noch nicht. Aber wir dachten, das passt einfach zu uns. Wir haben ehrlich gesagt einfach das günstigste rausgesucht, was in einer guten Lage ist. Uns ist halt immer am wichtigsten, dass der Preis, die Lage und die Sauberkeit stimmt. Weil wir sind ja eh immer unterwegs. Und seitdem wir auf den Philippinen sind, ist auch Internet wichtig, weil das hast du nicht überall.
Willkommen. Klein, aber fein. Keine Klimaanlage, ein Ventilator, aber ich glaube, das passt schon. Und das Badezimmer ist genauso groß wie der Schlafbereich. Nice. Aber es ist ganz gut, dass es abgetrennt ist, weil dann fließt das ganze Wasser nicht immer über Die Toilette. überall hin, ja. Genau. Du, da machen wir uns mal ganz schicke Tage hier, ne? Naja, es ist aber sauber, es stinkt nicht. Wir haben eine kleine Terrasse. Du, da gibt's Schlimmeres. Nee, aber ist so. Wie viel haben wir bezahlt? 5 Euro pro Nacht pro Person, ne? Ja, 10 Euro pro Nacht. Ja? Ja. Easy. Gold. Nee, wie heißt das nochmal? Goldstar Inn. Goldstar Inn. Goldstar Inn. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Falls ja, dann lasst doch gerne einen Daumen nach oben da und abonniert unseren Kanal. Darüber würden wir uns sehr freuen. Ja, wie gesagt, es war ein etwas anderes Video heute. Wir haben einfach euch gezeigt, wie es so ist, wenn wir einfach nur am Traveln sind. Und da wir jetzt auf Siquijor sind, zeigen wir euch am Dienstag mehr davon. Also schaltet wieder ein, um nichts zu verpassen. Bis zum nächsten Mal. Bye!